Einisch, weit, weit weg von hier, in einem anderen Land, hat die kleine Molly Monster zusammen mit ihrem besten Freund, dem Edison, gewartet. Und gewartet. Und gewartet. Und dann war das Monsterei da gewesen. Zuerst mussten Mama und Papa Monster das Ei müssen zur Eiinsel bringen. Das ist der Ort, wo alle Monster auf die Welt kommen. Aber weil die Molly noch zu klein war, das haben einmal die Eltern gedacht, hat sie nicht mit dürfen. Schluss am Ende hat Molly aber doch noch müssen gehen. Ganz allein. Nur sie und der Edison. Weit, ganz weit über die wilden, wilden Berge bis ans andere Ende vom Monsterland. Wie sie das fertiggebracht hat, wer sie alles kennengelernt hat und wie sie überhaupt den Weg gefunden hat, das erzählt der neue Film Molly Monster. Gleich im Kino.